Hallo Kinder, wie geht's? Hoffentlich gut. Wir machen mit dem Kursbuch weiter. Übung 10. Ihr oder sein. Hör zu und sprich nach. Hier haben wir 4 Personen. Brigitte, Tina, Markus und Stefan. Whatever belongs to Brigitte and Tina, we are going to say ihr for them because it is her. And then what belongs to Stefan and Markus, we have to say sein, means his. Correct? So, let us listen to the audio and repeat after it. Übung 11. Wem gehört was? Wie ist es? Bilder Sätze wie im Beispiel. Zum Beispiel, das Handy gehört Brigitte. Ihr Handy ist neu. The phone belongs to Brigitte. Her phone is new. Correct? Noch ein Beispiel. Der Tennisschläger gehört Tina. Ihr Tennisschläger ist modern. Okay, so how to describe? For that they have given list of adjectives. Neu, modern, schön, weiß, alt, altmodisch. Altmodisch is old-fashioned. Nicht so schön, schwarz, dunkel and bunt. Dunkel is dark in color. Correct? Opposite of dunkel is hell. H-E-L-L. Hell means bright. Bunt is colorful. Okay, so there are different adjectives. Noch ein Beispiel. Der Ball gehört Markus. Sein Ball ist alt. Oder die Inline-Skates gehören Stefan. Seine Inline-Skates sind schwarz. Okay? Einfach. Here is the table that we already revised in the beginning of the chapter. You can read it once again. These are possessive articles in nominative. There are no endings for masculine nouns. Mein, masculine, meine, feminine, mein, neutral and meine, plural. Und jetzt kommen wir zum Arbeitsbuch, Übung 7. Wie heißt das Wort? Such dann das Gegenteil aus dem Kasten. Okay, so here the adjectives to the left hand side are jumbled. We have to guess the correct spelling, and from the right hand side we have to search its opposite. Gegenteil means opposite. Zum Beispiel Nummer 1. Das Adjektiv hier ist modisch. Modisch ist fashionable. Das Gegenteil hier ist altmodisch, old fashioned. Nummer 2 ist alt. Alt, Gegenteil ist neu. 3, das ist schwarz, Gegenteil ist weiß. Nummer 4, schön, nicht so schön. Und dann dunkel, das Gegenteil ist hell. Und Übung 8. Ihr oder ihre. Streich die falsche Form durch. The text is given and then we have two options. We have to select the correct option. Ihr or ihre. Heute sieht Naomi sehr schick aus. Schick means very nice, very beautiful, very pretty. Aussehen is the verb over here, means to look. So Naomi is looking very beautiful today. Why? Ihr Rock. Now rock is masculine and the subject of the sentence. So, ihr, there is no ending.
Ihr Rock ist hellblau means light blue. Und ihr T-shirt ist weiß. T-shirt is also neutral, so no ending. Ihre Schuhe, plural, sind neu und ihr Pulli ist sehr schön. Pulli is masculine. Sie trägt auch eine Kappe und ihre Kappe ist modisch. Kappe ist feminine. Aber ihre Uhr mag ich nicht. Ihre Uhr, because Uhr is feminine. Sie ist altmodisch. Ihr Handy ist aber neu und modern. Handy is neutral, so no ending. Und jetzt Übung 9. Was passt zusammen? Links sind die Fragen und rechts haben wir die Antworten. Zum Beispiel, ist das euer Ball? Ja, das ist unser Ball. So in the question it is euer, in the answer it is unser. Similarly, like we had in the beginning also, whenever in the question it is dein, in the answer it is mein. This example is there in second one also. Ist das dein USB-Stick? Nein, das ist nicht mein USB-Stick. Ist das die Uhr von Stefan? Option A. Nein, das ist nicht seine Uhr. Stefan is a boy, so you have to say seine. Ist das die Uhr von Tina? Ja, das ist die Uhr von... Entschuldigung, ja, das ist ihre Uhr. Ihre, because Tina is a girl. Gehört das Fahrrad Markus? Ja, das ist sein Fahrrad. Gehört das Auto Herrn und Frau Weigel? Ja, das ist ihr Auto. Here ihr means their. Frau Weigel, sind das ihre Schuhe? Ja, das sind meine Schuhe. Okay? Simple. Und jetzt Übung 10. Antworte mit Possessive Article. We have to answer the questions given with a possessive article. Nummer 1. Ist das dein Anorak? Ja, das ist mein Anorak. Sind das deine Jeans? Nein, sie sind nicht meine Jeans. Ist das der Pulli von Lukas? Ja, das ist sein Pulli. Or ist sein Pulli. Okay? Lukas is a boy, so we said sein. Gehört die Sporttasche Anina? Now Anina is a girl, so you have to say ihr. But Sporttasche is feminine, so ihre. Ja, das ist ihre Sporttasche. Ist das ihr Handy, Herr Schwitz? Ja, das ist mein Handy. Now this ihr is second person. You're talking to Herr Schwitz directly. So in the answer she will say mine. Gehört der Ball euch? Ja, das ist unser Ball. Euch means you both. Does this ball belong to you both? So what will the both say in the answer? They will say yes, that is our ball. Our means our. Gehört die Uhr Frau Müller? Frau Müller is third person, singular, feminine. So you have to say, nein, das ist nicht ihre Uhr. Und Nummer 8. Ist das dein USB-Stick? Ja, das ist mein USB-Stick. Okay? Sehr einfach. Jetzt machen wir Schluss. Und wir sehen uns in dem nächsten Video. Tschüss!